Okay, Jack. Sie müssten mit dem Boot recht zügig den Fluss entlang kommen. Das mobile Datenübertragungssystem befindet sich irgendwo flussabwärts. Sie werden wohl kaum schwimmen wollen, oder? Ja, wenn mer net grad beschossen werden, is Schwimmen eigentlich gar net ganz so schlimm. So, was treibt denn der da vorn? Der liegt jetzt schloffe. Da war noch e zwotter. Ja, jetzt kemmt's, des is doch bestimmt net oner gewen. Machete, ach so. Die san doch nie alloa. Sag ich doch. So, fahren Sie mit dem Boot bis zum Ende des Flusses. Okay, des heißt, mir müssen unser Boot suchen. Hammer denn irgendwo e Boot? Möcht ich da obi? Ja. Was is denn dann auf der annern Seit gewen? Ach so, da geht's lieber net obi, weil da, glaub ich, purzeln mer nach unten. Mir könnten uns einmal en Überblick schaffen. Denn im Gemüse rennen wieder e paar Gegner umeinander. Also zwei Stück bisher. So, einer hat sich schon mal hingelegt. Und wo is sei Kollege? Da sind zwei weitere. Okay, da müssen mer aufpassen. Ja, da seh ich nix. Ach, da hammer noch. Gute Nacht, mein Freund. Bleiben nur zwei. So, die haben uns grad entdeckt. So, du hörst einmal auf mit dem Schmarrn. Einer noch. Da is noch einer. Des war an dem Baum. Aha, die hat er weggeschluckt. Jetzt zeig di. Ja, der Herr versteckt sich hinter dem Baum und mag sich nimmer zeigen. Weil er Angst hat, dass er vielleicht schloffe geh kannt. Vielleicht geh ich mal um und frag, ne? So, da muss noch einer sein. Irgendwo. Und zwar direkt vor uns. Da war er. Jack, die Söldner suchen den Fluss ab. Seien Sie vorsichtig. Einige der besten Leute suchen nach Ihnen. Ach, die suchen nach uns. Das is doch nett. Ja. Zwo Kugeln verschossen. Der sucht nimmer. Do is noch einer. Am Radar zeigt uns noch einer. Schau emol. Drei Kugeln. Na, leck mich doch am Arsch. Aber den werden wir jetzt dann persönlich kennenlernen. Da turnt er noch rum. So, hat sich schon ausgeturnt. Da hinten schleicht er. Weg is er. Wir könnten eigentlich wieder wechseln. Pass auf, mit J werfen wir das weg. Nehmen wir die Knarre wieder mit, weil's Sniperlei is. Dich zerreiße ich in der Luft. Ja, war nix mit zerreißen. Er is nämlich gestolpert. Ach, da haben wir ein Boot. So, Waffen sind alle durchgelaadt. Jawohl. Dann werden wir mal mit dem Boot fahren. Mal schauen, ob das eine gute Idee ist. Nehmen wir lieber mal, nehmen wir die da. Ja, also bin ich mal gespannt, wie lang wir fahren, bevor uns der Erste entdeckt. Zum Beispiel die da. Ich glaub, das wird jetzt nicht schön. Oh, Freunde, wir nehmen mal das da. Das ist, glaub ich, ein bisschen schöner. Nicht das? Geht schon besser ab. Ohohoho, Moment einmal. Ich bin es, ja, und ich fahr jetzt davon. Denn wir haben's eilig. Muni haben wir noch? Ja. Ja, was ist denn da los? Das frag ich mich auch grad. Da haben wir eine kleine Sperre. Das heißt, wir fahren mit dem Auto weiter. Und steigen dann einfach mal beim nächsten Boot wieder auf, wenn wir eins finden. Es sei denn, wir finden keins mehr oder fahren seege eins. Fahren wir mit dem Boot weiter? Ich glaub, wir fahren mit dem Auto weiter. Da is ein Hubschrauber. Ja, können wir denn jetzt? Haut der ab? Der is immer noch da. So, jetzt is er weg jetzt. So, jetzt müssen wir mal die Sache mal überblicken. So, du schleichst mal. Noch einer. Irgendwo. Am besten. Das is gut. Ach, das war bloß so über die Westen. Okay, wir müssen da oben wahrscheinlich. Zum Ende des Flusses, ja, so weit sind wir gar nicht gekommen mit dem Boot. So, der Hampelmann hat sich hingelegt. Und wir laufen einfach mal weiter. Raketenwerfer, brauchen wir so einen? Ich lass ihn noch mal liegen. Wird schon kein Fehler sein. Ach, da drüben schießt einer. Vielleicht sollte man doch mit dem Boot fliegen. Mit dem Boot fahren. Sag einmal. Ich glaub, ich bevorzuge doch lieber das Boot. Denn da is etwas bleihaltig. Das heißt, nochmal runter. Und wir nehmen natürlich das Kanonenboot wieder. Ach du Scheiße, jetzt haben wir noch einen Verfolger. Ich glaub, das geht schlecht aus. Ja, das geht schlecht aus. Denn unsere Energie ist fast vorbei. Bis zum Ende des Flusses hat's geheißen. Und wo hört der Fluss auf? Da, die sind noch hochgefallen. Sie müssen in der Nähe des Übertragungssystems sein. Es ist etwas flussentlang. Es muss einen Weg geben. Seien Sie vorsichtig. Au, ein Schuss noch, dann sind wir fertig. So, als könnten Sie da nicht einfach so lang spazieren. Du! Ich weiß, wo du bist. Ja. Du bist. Das ist doch gut, wenn er weiß, wo ich bin. Dann kann er ja kommen. Und die knallen einfach ab. Ach so, ich versuch immer zum Zwischenspeichern auf F5, aber es geht ja nicht. Das ist für dich. Da oben ist ein Raketenwerfer. Es is a sehr schön, dass ma so beliebt sind. Dich mach ich alle. Stirb! Stirb! Hat's en erwischt? Ja, liegen dut er.